fahr grad mit meinem Rad bei gefühlt minus 7 Grad auf eine rote Ampel zu und überleg grad, ob ich wart. Das Warten könnte ein Segen sein, doch plötzlich setzt ein Regen ein, so dass ich Zielstrebigkeit bewahr und trotz roter Ampel weiterfahr. Doch leider steht 10 Meter später in Uniform ein Miesepeter und schreit: Oi, da bist du deppert, bleib sofort stehen, weil's uns gleich scheppert. Ich schalte runter, halte an, dürft nur, wenn ich gleich zahlte, fahren. Der Polizist sagt süffisant: Herrn, Sie sind mal arrogant, so wie Sie fahren, ist nicht okay. Glaubst, die Ampel ist ein Schmäh? Ich sag: Normal halt ich hier stets an, nur heute bin ich spät dran. Ich hab nen wichtigen Termin, da muss ich unverzüglich hin. Bei diesem starken Gegenwind, der heute leider Regen bringt, war mir ne gute Sicht verwehrt, das Sonnenlicht brach sich verkehrt. Und ich bin farbenblind, wenn Rot und Grün die Farben sind. Ich merke, das lässt er nicht zählen, naja, würde ich auch nicht. Doch ich spür, ich sollt dranbleiben. Um eine Strafe zu vermeiden, muss ich die Wahrheit leicht ausschmücken und auf die Tränendrüse drücken. Meine Oma geht auf Krücken und sie kann sich nicht mehr bücken. Ich will sie mit Besuch beglücken, können sie kein Auge zudrücken. Diese Geschichte kann ihn kaum bewegen, mittlerweile Dauerregen. Von oben kommt das Wasser und ich triefe wie ein nasser Hund. Die Mitleidstour kam leider nicht an, drum versuche ich jetzt, ihn einzuschüchtern. Mein Opa ist ein hohes Tier bei euch am Polizeirevier. Drum ließe ich an ihrer Stelle mich weiterfahren und zwar schnell. Sie täten wirklich gut daran, denn sonst fängt meine Mutter an, als Diplomat der Republik mit viel Geschick und etwas Glück zu drehen ihnen einen Strick. Das kann sie mehr als nur den Posten kosten, denn mein Onkel aus dem Osten ist bei der Mafia der Boss, seit er den alten Boss erschoss. Ja, dann holt sie der Gevatter und mein Vater ist Bestatter. Das war jetzt zu viel des Guten, dafür muss ich sicher bluten. Gott sei Dank, bei diesem Straßenlärm konnte er nicht alle Phrasen hören. Ich bin Student und hab kein Geld, das Gesetz ist das, was zählt. Hab grad genug zum Überleben, naja, vorher überlegen. Ich hab ne Ampelallergie. Gebiete, her mit der Marie. Mit einem Lächeln im Gesicht zahl ich die Strafe ohne Hass, denn ganz vergebens war das nicht, zumindest ist auch er jetzt nass.